Weil wir haben uns jetzt dem neuen Lager angeschlossen. Bequatscht wird viel. Ich dachte, das wäre schon lange geklärt. Vielleicht gibt's ja noch irgendwas umsonst. Schließlich müssen wir ja noch die Monster besiegen, die um Xardas sein Turm rumturnen. Sei gegrüßt. Sei gegrüßt. Lee hat mich bei den Söldnern aufgenommen. Gut, sehr gut. Dann gehörst du nun offiziell zu unserer Gemeinschaft. Sei herzlich willkommen. Nefarius sagte, ich sei bereit, die Robe der Wassermagier zu tragen. Dann heiße ich dich in unserer Gemeinschaft willkommen. Heißt das, ich gehöre jetzt in die Gilde der Wassermagier? Noch nicht. Du musst erst den Eid des Wassers ablegen. Moment. Wollen wir eigentlich Magier werden? Ich glaub nicht. Mögest du in Nefarius hat das gesagt. Mit denen haben wir doch nie zu tun gehabt. So. Na ja, gut, also. Na ja, gut, also, es kann schon sein. So, dann brechen wir jetzt auf zum Turm von Xardas. Und ich kann mir ja denken, wo der ist. Das wird das Tor sein, wo die Wachen davor stehen. Zumindest glaub ich das, dass das irgendwie in der Gegend war. Tja, dann laufen wir halt wieder rum. Dass ich daran was. Haben wir ja schon oft genug gemacht. Ich höre nicht mehr auf das glauben, was man hört. Verlass dich auf jemanden, du bist verlassen. Juckt das irgendwann? Nein. So, was geht mit dem ab? Tja, jetzt sind wir wieder befördert worden. Mittlerweile sind wir Söldner. Obwohl wir uns da drüben schon den einen oder anderen Feind gemacht haben. Aber ist ja egal. Oder hätten wir zur freien Mine aufbrechen sollen? Weil doch Gomez dort einen Überfall plant. Naja, da schauen wir dann noch hin. Jetzt gehen wir erstmal auf die Suche, dass wir den Weg finden zu Xardas Turm. Un wenn ma da net weiterkommen, dann gehn ma zur freien Mine. Geht's da hinten zu dem Turm? Ich bin mir da gar nicht so sicher. Obwohl, es kannt sei, weil da sind die Wachposten, die net unsere Freunde sind. Warum beschießen uns denn die? So. Brennen tut er schon. Ich glaub, dass das kä gute Idee is. Überhaupt kä gute Idee. Ach, jetzt kommt er noch. So, jetzt fressen ma den Kas zusammen. Schinken haben ma vielleicht nur. So. Jetzt is da aber einer weggelaufen. Oder? So, der eine steht noch mal. Der andere. So, du Sau. Die Truhe. So, einmal mit. Und nun ab ins Orkgebiet. toll. Das sin ja schon wieder meine... Du wirst wenig Zeit haben, das zu bereuen. Meine Lieblingsgegner. So, nun is wieder einiges an Action angsagt. Wenn wir die alle niedermachen. Da hinten seh ich schon Orks. Da noch mehr. Tja, das kann e lustige Angelegenheit noch werden. So, jetzt trödel ich rumenand. So. Da is der nächste Köter. Vielleicht e bissel schneller. So, und jetzt kemmen zwo. Oder? Na. Zwo war net so gut. Oh oh. Das ging jetzt fast schief.